Rindoler vor nervös du lustig und auch ein bisschen nervös dran. Heute Morgen sind wir in der Mosel, aber trotzdem versprochen, denn es wird auf Elsassisch gespielt. Und da werden wir davon reden mit unserem Gast, wie bei uns im Studio ist, der Bernard Kalsch. Bonjour Bernard. Bonjour, ich präsentiere mich, ich bin Präsident vom Theaterverein von Horridorf. Und das heißt Compagnon de la Seine? Compagnon de la Seine, das ist ein Verein, wie jetzt seit 40 Jahren schon gegründet wurde. Und jetzt ist dieses Jahr spielen wir ein Stückel von Bernard Eibel von 40 Jahren. Fast, Bernard. Ja, Bernard Eibel, wer kennt ihn nicht? Und das ist das erste Mal, wie wir von Eibel spielen, von Bernard. Und das Stückel heißt «Wer ist der Papa?» Also, den Bernard Eibel kennen wir gut von Theater auf Elsassisch zu machen. Werden wir auf Elsassisch spielen oder auf Blatt? Nein, wir spielen, wie wir reden. Und wir sind nicht weit von Zavre. Wir wohnen, das Dorf von Horridorf ist 15 Kilometer von Zavre. Und nicht weit von Pfalzburg. Und wir reden ungefähr da wie Straßburg, sagen wir. Und ein bisschen wie im Grumme auch, vielleicht in der schönen Gegend? Ja, wir sind nicht genau im Grumme Elsass. Wir sind... Ja, wir sind Zavre, ja, ich weiß nicht aus. Wir sind zwischen, wenn ihr wisst, der Plan incliné ist, Saint-Louis, donc dort, wir sind 1 Kilometer, weil das ist ein sehr wunderbares Eck, da müssen wir mal kommen, es ist wunderbar, es ist ein Eck, und wir wohnen ein bisschen auf der Höchsten, 365 Meter hoch, und jetzt ist halt ein bisschen Schnee, aber schon ein wunderbarer Eck, und in die Gegend kommen wir besuchen ein bisschen. Aber das werden wir morgen schon einmal, wenn man kommt, für das Theater Stickel zu sehen, in Horridorf also, das werden wir uns erwähnen, und auch von der Compagnon de la Seine ein bisschen mehr verraten in 2-3 Minuten auf francebleuelsass.fr mit dem Kalsch Bernard, wie unser Gast ist. France Bleu Elsass. Un peu plus vers la fin. Quand je monte sur scène, comme on prend le dernier train. Même les soirs de drame, il faut trouver la flamme qu'il faut pour toucher les femmes qui me tendent les mains, qui me crient qu'elles m'aiment et dont je ne sais rien. C'est pour ça qu'aujourd'hui je suis fatigué. C'est pour ça qu'aujourd'hui je voudrais crier. Je ne suis pas un héros, mais faut pas me coller à la peau. Je ne suis pas un héros, faut pas croire ce que disent les journaux. Je ne suis pas un héros, je ne suis pas un héros, mais faut pas me coller à la peau. Je ne suis pas un héros, faut pas croire ce que disent les journaux. Je ne suis pas un héros, Quand les cris de femmes s'accrochent à mes larmes, je sais que c'est pour m'aider à porter tous mes chagrins. Et je me dis qu'elles rêvent, mais ça leur fait du bien. À coups de poing dans l'âme.
Je ne suis pas un héros, Daniel Balavoine, francebleuelsass.fr. Die Hero wird Spruch widerstoltet, das sind die Theatertruppe aus dem ganzen Ländl. 10 bis 10 reden wir davon mit dem Bernhard Kalsch, wie Präsident ist von der Compagnon de la Seine, wie Theaterspiele in Henridorf, Herisdorf, gell, sagt man, Bernhard? Ja, auf Elsässisch sagt man Herisdorf, wir sagen Herisdorf. Voilà, das ist Herisdorf, c'est Kuckuck, le sobriquet ist Kuckuck Ländl. Du spielst auf Elsässisch oder auf Platz, besser gesagt. Und wer ist der Poppenspieler von Bernhard Heibel? Wir werden davon reden in ein paar Minuten. Aber Compagnon de la Seine hat noch ein Geburtstag dieses Jahr, glaube ich. Ja, dieses Jahr ist ein großes Jahr für uns. Es ist 40 Jahre jetzt, wie wir schon Theater spielen. Das erste Stück, wie wir gespielt haben, Herr Mehr, seine Tochter, das haben wir gespielt am 25. Dezember 1978, donc 40 Jahre. Donc jetzt sind wir richtig drin. Und jedes Jahr haben wir ein Stück gespielt, sogar manchmal 2. Und das ist schon viel Lied. Wir sehen ungefähr noch neben die Truppe. Und die Truppe ist ja, wir sind 70, sagen wir ganz 70 Akteure, die gespielt hat, seit am Anfang. Ja, und jetzt, da momentan Truppe wie viel? Truppmembres sind wir Mitglieder, sind wir 50 Stück. Ah, ja. 50 Stück, wir sind noch viele Leute im Theaterverein, wir sind viele Leute da sehen. Nous sind Dekorateurs, nous sind wie man nicht hört, sind Akteure, aber sind Dekorateurs, sind die ganzen wie Richter vorher, wie mithelfen, wie... Donc c'est viele Leute, und wir sind sehr froh, und es ist ein Verein, wie gut läuft, und wir haben jedes Jahr viele Leute, und wir spielen die Stücke 9-mal dieses Jahr, und noch jedes Jahr spielen wir für einen Verein, ein gutes Werk. Dieses Jahr spielen wir für d'Amicale des Transfusés und des Transplantés, ich habe mich getrompiert. Voilà. Und jedes Jahr spielen wir für so einen Verein, und da kennen wir ihr Trosset vom für einen Güterzweig ist es mal. Voilà. Und voilà, was ich will sagen, wir sind eine wunderbare Truppe. Sind noch Junge dabei? Ja, wir haben Junge, donc man schon eine junge Truppe gehabt, aber jetzt als weniger, und mit der Studie sind weniger, und wir haben Lied für 20 Jahre ab, bis auf der älteste ist jetzt 64, 65. Ja. Und jetzt suchen als mehr wie mitmachen wollen, wie kann man es da machen, für euch konduktieren? Wenn Junge wollen kommen spielen, Theater, ist kein Problem, aber wir wollen bleiben auf unsere Sprache, auf unsere Muttersprache. Der Elsässisch, und das will man nicht verlieren. Bon, wir sagen Franzik, und voilà, und wir wollen als Lothringer, wollen wir als Elsässer hochlippen. Aber das ist ja richtig, das kann man nur unterstützen, und ihr werdet das machen mit «Wer ist der Papa» von Bernhard Heibel, das spielen wir hier ab dem Samstag, gell? Ja, am Samstag geht's los, am 8 Uhr geht's los, am 12. Jänner da, und wir hoffen viel Leute, was nicht gleich kommen, weil manchmal drüber sind nicht gleich kommen am Anfang, sie sagen, die spielen noch nicht gut, sie kennen noch nicht Stickel nicht so gut. Aber das werden wir zeigen. Aber sowieso, die Frage ist, wer ist der Papa? Aber vielleicht die Antwort in 2 Minuten mit unserem nächsten Treffen, mit der ganzen Equipe von France 3 Alsace, von miteinander geht's besser, aber wir werden sie treffen in 2 Minuten nach dem Christoph Wolz. Das Elsass ist Bitscherland, Mosel, Bade und Württemberg. Das ist France Bleu Elsass. Man will wissen, wie alt ich bin. Will wissen, wenn ich geboren bin. Sie schrieb es dann in ein bisschen hin. Und dann bin ich nur ein Mann. Und mach dann eine Kreditkarte gern. Mit der kann ich in den Kaffee gehen. Und komm ich in einen Laden hin. Sogar du. Da bin ich nur ein Mann. Bloß eine Zahl. 2, 4, 9, 3 mal 6, 7, 8, 1, 4, 0 plus eine Zahl. Wo meine Füße gehen, ich wisch eine Nummer. Muss auch manchmal der Doktor sein, im Apotheker ein Zettel geben. Und komm ich in ein Krankenhaus rein, sogar du. Da bin ich nur ein Nummer. Warum habe ich so nach die Zahlen gern? Wenn ich zahle, habe ich kein Problem. Eine Nummer ist keine Medizin. Eine Nummer
wir sind, ist nicht bequem. Wenn sie mich einen Vornamen geben, dann lüsch mich in ein Spiel rein. Ja, lüsch mich in ein Spiel rein. Sogar du bin ich nur ein Narr. Nummer der Christoph Wolz, das ist mir eine Nummer. Ja, er hat mitgemacht am Gesangwettbewerb die Stimme. Ich kann mit morgen denken dran, ich habe noch die Chance für eure Maquette schicken bis am 29. Nicht Oktober, auf francebleuelsass.fr finden ihr alle Informationen. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Nous attend dans les studios. Bonjour Jonathan. Guten Morgen Hervé, guten Morgen Nola. Alors, de quoi est-il question aujourd'hui à France Bleu Elsass? Wir reden von Theater auf Elsassisch, du Théâtre Alsacien en Moselle. Ja, wir reden davon mit dem Kalsch Bernard. Bernard, ich bin Präsident von der Compagnon de la Seine. Das ist, und ich spiele in Henridorf, das ist nicht weit von Zauveren. Ja, Henridorf ist gar nicht weit von Zauveren, 15 Kilometer von Zauveren, zwischen Zauveren und Sauerburg, ja, donc à Massil-Lothringer. Und wir reden Elsassisch und wir reden gerne Elsassisch. Und blot, wie gesagt, in ihrem Dialekt. Und ihr werdet hier spielen. Wer ist der Bobbe? Ja, wer ist der Bobbe? Ja, wer ist der Bobbe? Ja, der Bobbe, es ist ein Stickel zwischen einem Meer, einem Bürgermeister und einem Herr. Und da ist eine Comtesse, die kommt und die will sagen, es hat ein Kind da und das Kind will jetzt gerne wissen, wer seine Bobbe ist. Es ist passiert in Venezia. Ist der Meer in den Ferien gewesen? Oder? Ja, für Jungen 25 Jahre zurück ist er in Venezia gewesen und der Herr ist noch nicht her gewesen, ist auch dort gewesen. Und jetzt wäre ich für diese zwei, oder ist vielleicht noch ein dritter. Man freut sich, aber bon, für die, die es wissen, wir unbedingt die Stickel kommen Löwe in Henridorf. Es ist ein wunderbarer Eck Henridorf. Wir kommen und das Theaterstickel ist wunderbar. Im Kuckucksland spielen wir ab dem 12. Jänner bis im Hornung, bis am 9. Februar, gell? Ja, aber vom 12. Jänner bis am 9. Februar. Wir spielen 9 Mal. Donc, wir haben am Sonntag spielen wir extra von einem Verein, Amical des Transplantés. Und da spielen wir auch noch, am Sonntag, wie wir Essen machen. Wie die Leute kommen essen am Mittag. Der Sonntag spielen wir es normalerweise um 2:30. Und der 3. Februar, spielen wir es um 3 Uhr. Und ist das im Theater oder im Saal, Festsaal? Es ist im Vereinssaal, wie wir speziell aménagieren für das Theater. Da haben wir Gradin, wir haben eine Tribüne da, wir können Leute, 150 Personen unten sitzen und vorne haben wir noch den Stil. Und man sieht überall, man hört überall eine wunderbare Ecke. Und alle werden mitklatschen und auch Geburtstag feiern, denn jetzt der Verein, der Compagnon de la Seine, 40. Geburtstag feiert. Ja. Und das feiern wir wieder ein bisschen. Ja, das wird best gefeiert. Und für die, die kommen, gibt es sogar ein Stückchen Kuchen vom Stickel. Und wir haben eine Tombola Surprise am Menge. Donc, und wir haben eine ganze Menge können wir noch gewinnen. Eine Reise, Croisière sur le Rhin mit Croise Europe. Donc, voilà. Wir machen alles. Nicht Theater, noch schöne Überraschungen. Ja, no, wir werden singen, wir werden gesagt, es ist ein wunderbares Stückchen und wir machen alle gerne mit und die ganzen Membres sind glücklich, was wir kennen. 40 Jahre, wie wir schon 40 Jahre haben. Es ist nicht einfach, aber wir sind jedes Jahr da. Und da lassen alle Elsässer von in der Mosel kommen auf Henridorf, gell? Aber ich hoffe, kommen, es lässt dringend so auf Henridorf. Es ist, viele Elsässer, die kommen, aber kommen noch mehr. Das sind noch nicht durch uns gewesen. Das unterstützen wir in Henridorf. Il faudra donc aller à Henridorf en Moselle, Hervé, pour aller soutenir les Compagnons de la Seine qui fêtent leurs 40 ans cette année et qui vont donc jouer cette pièce Wer ist der Bobbe de Bernard Heibel. Merci Jonathan, bonne journée à vous et aux auditeurs de francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Und natürlich alle da finden wir auf einem Site Internet, gell? Das muss man auch nicht vergessen. Ja, weil für die, die wollen wenn was wir spielen, wir haben www.theatre.henridorf.com und deswegen, wenn wir Henridorf machen lang, dann fängt es sowieso an. Da ist das Theater vorne dran, aber es ist schon richtig so mit den Compagnons de la Seine. Vielmals merci, Präsident von der Compagnon de la Seine, dass Sie noch zu uns gekommen sind. Ja, es ist ein Plaisir, auf Straßburg zu kommen. Es ist eine wunderbare Stadt und es ist immer ein Plaisir, von hierher zu kommen. Und mit Ihrem schönen Dialekt, wie ihr uns gebraucht habt, wie schön Nordmosel klingt, das haben wir gerne alle gesprochen, weil jeder alle wie der Schnabel gewachsen ist. Und da verstehen wir uns sogar überall im Rhindal und sogar nebendran. Es ist 10 Zeit für Ihre Nachrichten auf France Bleu Elsass. Wir sind den 9. Jänner, schönen Tag in alle. Les informations, Aurélie Loquet.
Le Racing en demi-finale de la Coupe de la Ligue. Oui, après une victoire